Servus, grüezi und hallo, herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Mario Kart 8. Und der Manuel scrollt doch schon die ganzen Einstellungen durch. Jetzt geht's los mit einer veränderten Schwierigkeit. Wir fahren diesmal Schildkröten oder Blümchen? Der nächsten gleich, also nach rechts. Okay, Blümchen. Marios Piste, oder wie die heißt. Wir fahren diesmal im Blumencup. Diesmal alle gegeneinander. Also jeder gegen jeden und CPU auf normal. Schauen wir mal, wie es wird. Genau, wenn uns das irgendwann zu langweilig wird, dann stellen wir's noch auf schwer. Also wir haben ja genügend Einstellungsmöglichkeiten, dass wir variieren könnten, wenn irgendwie Langeweile auftreten tät. Yes, sir. So, jetzt ab da, Lager. Drei. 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 Zwei. Ah, das war nicht optimal. Ah, perfekt. Aber es war okay. Hast du Auto gewechselt? Nein. Okay. Hast du Auto gewechselt? Nein. Ah! Au! Haha! Mir hat's Pflanzerl gefressen! Danke für den Windschatten. Na! Ja, Hauptsach, den hast du wieder angestaubt, gell? Ja, und dann bist du vom Pflanzerl gefressen worden. Da kommt Feuer auf mich zu. Komm, geh ein wenig hinter zu uns. Ja, danke. Warum krieg ich immer so Scheißmünzen? Wo bist denn du, Mann? Wo ist die Hude? Zu der Tante Trude. Zu der Tante Trude. Oh! Ah! Lul, was war denn das jetzt? Wo geht jetzt hin? Ich geh jetzt Tante Nimmerland. Oh Gott. Zu der Tante Trude. Komm, du magst mir doch einen Windschatten geben. Ja, klar. Ja, ich hab nix gekriegt. Oh Gott. Oh Gott, ich krieg Kurven net. Jetzt krieg ich schon wieder so eine geschissene Münze und fall in deine Banane ein. Ah, gut, wenigstens etwas. Ja, ja, gut. Ich bin in deine eingefahren. Oh, cool. Ich bin in deine eingefahren, glaub ich. Alter, KI ist voll gar nicht mehr so blöd. Blut! Hat mich die jetzt angeschossen, die KI. Oh Gott, Blut! Luigi! Victor! Tschüss, Luigi! Oh, Peachy! Oh, lol! Wo kommt denn die jetzt her? Schon wieder Münzen! Kennt das Spiel, dass ich noch zwei Münzen hab? Oh, fick die Kacke. Ja, die KI ist voll gar nicht so zupfer jetzt vor mir auf normal. Na, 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 na. Na, na. Du kennst Feier. Oh Gott, bin ich blöd. Oh Gott, wie viel bist denn du? Ah, Erster. Ah, Zweiter. Huh, hey, das war aber jetzt schon ein wenig anspruchsvoll. Ich war jetzt zwischenzeitlich Also, schon langsam macht's Spaß. Ich glaub, ich hab nur später keine Stimme mehr, aber das ist wurscht. Das ist wurscht. Heute ist eh Sonntag, Mann. Ja, eh. Heute ist Aufnahmesonntag. Aufnahmesonntag für die kleinen Projekte. Aufnahmefreitag ist am Freitag. Das ist dann Vorsortag. Vorsortag. Meistens. Faulix vor der Friday. Faulix vor der Friday. Friday vor Faulix. Friday vor Faulix. Ah. Gut. Oh Gott. Strandpromenade. Die Streck kenn ich wieder. Weiß ich nicht. Ja, schon ein paar Mal gesehen. Ich hab jede schon mal Tschüss. Bis wohin? Oh, Diggi. Nein! Oh, was war denn das jetzt? Hat etwa da einer keine Ahnung, nicht? Ich mag auch da rauf. Oh, oh! Ich krieg Kurven nicht. Oh! Schubst mir über so hin. So, wirklich? Ich hab dich gar nicht berührt. Nicht? Nein. Videobeweis. Wirklich? Ich hab dich gar nicht berührt. Da ist der Luigi, hat er geschnupft. Boah, gut, dass ich Tröten gemacht hab, weil sonst hätt er mich selber angeschossen. Fahrt der die umeinander? Ja, Buxtehude. Ja, Ah. So en Much zammenfohren. Bin Fünfter. Fünfter? Wollt's nur gesagt haben. Die Erster. Nimmer lang! Na, bitte net. Ja, ich geh weiter und kommt der Rodi auch noch. Ja, was jetzt? Ich hab zwei Rodi hintereinander angekriegt und die Blaue. Weißt schon, weil die Roten han von mir gekommen. Komm, komm. Oh na! Oh, Baby Bowser! Baby Bowser! Du bist hinter mir, ich hör dich. Ja! Fucker, du Kacker. Warum trifft die eigentlich net in de Kurven? Weil ich doof bin. Ja! Nein! Nein! Was denn? Da kommt der Rodi. Ja. Geil. Ich hab die überholt und ich hab gemeint, die geht noch auf mich. Oder weil geht die dann schon auf die? Ah, ich mag kein Item. Ah, ich krieg die definitiv nimmer. Sag niemals nie. Oh. Ja, genau. Ja, wir haben noch eine Runde. Nein. Ich krieg die definitiv nimmer. Schön. Fix. Das, mein ich, geht schlecht für mich aus. Außer du kackst jetzt, außer du kackst jetzt voll an. Sag niemals nie. Ja, ja. Wie gesagt, die erste Runde war ich Fünfter. Ja, ja. Sag das oft schon. Gruselfieler. Was kann man denn da eigentlich? Ah, jetzt wollt ich einen Kommentar hinterlassen. Abonniert Pauli. Übrigens auch wichtig für euch, für eng. Was denn? Kommentar hinterlassen. Kommentar hinterlassen für den Algorithmus. Bitch. Ja. Und wenn's nur einschreibt, sie war dabei. Übrigens, dieses Spiel macht sehr viel Spaß. Sie sehen sie's. Ja. Gut, dass wir Switch haben. Gut, dass wir Switch haben. Hat ja jeder einen Gaming-PC und dann kaufen sie sich noch eine Switch. Ah gut, wart, Schmarre, ich hab Switch. Nein, ich hab Switch nicht vom PC gehabt. Nicht? Nein, nicht in. Okay, ja doch. In der Form, wie er jetzt da ist, hab ich Switch erst gehabt. Der wurde ja erst letztes Jahr geupgradet. Und Ende des Jahres fertig geupgradet. Ach so. Fuck, du hast verkackt. Ich habe verschissen. Verschießer mit der Vogel. Verschießer. Ey, ja, da wird überhaupt nicht schlecht. Boah, leckerlich. Links, rechts, oben, oben, affe. Und links. Oh! Drauf fahren. Nein! Voll Spaß. Weißt, ich hätt das ja wegtröten können, aber ich wollt nicht. Na, nicht der blöde Ding da. Ich sieh gar nix. Oh. KI ist da, weil so tot schon gefahren. Nein! Oh, die Bananen haben scheiße geklickt. Boah, die hätt ich jetzt grad auch fast mitgenommen. Was ist denn? Oh, verfluchte Blitz. Jetzt hab ich meine Items verloren. Ah ja, und jetzt wahrscheinlich gut. Ja. Nein! Na komm, na komm, na komm, Nein! Na komm, na komm, na komm. Okay, Kim! Ja, bis halt Zeit aus, dass ich in so einem Much zusammenfahr. Für en so en Schmoang zu haben, dass er die Hälfte hat. Oh, schon wieder blau. Geh weiter. Also KI unterstützt mich tatkräftig. Ja, magst aber wissen halt. Kriegt der gescheite Noschei. Mein Gott! Alles für den Aufnehmenden, oder wie? Sehr klar. Hauptsach die Action is auf seinem Monitor zu sehen, is wichtig. Allez! Komm. Jetzt fahr ich schon wieder da dran. Haha! Ich gewinn schon wieder in den letzten Runden. Nein, nein, ja, ja! Ich bin so blöd! Ich bin so blöd! Ich bin so blöd. Da is er, da is er, Fuß. Ich bin so blöd. Ja, ja, sag's noch ein paar Mal öfter. Irgendwann glaub ich mir's selber, oder wie? Ah, das war jetzt gut. Puh. Das war ja verflucht gut. Oh, Shy Guys Wasserfälle. Scheißgeist. Genau, Scheißgeist. Warum ist eigentlich mein Charakter weiblich? Das hab ich noch nicht gecheckt. Ich weiß nicht, du bist ein sehr hübsches Mädchen. Ja, danke. Ich wusste es schon immer. Manuel, du, wie ganz wohl. So. Oh. Unser Zweikampf wird jetzt interessant. Ist KI überhaupt irgendwie ansatzweise in der Nähe bei uns? Punktetechnisch. Oh, muss mal nachschauen. Glaub nicht. Kannst du mal geschwind nachschauen? Nein, ich hab noch verkackt. Geh, leck mich doch alles am Arsch. Ja, und jetzt einfach nur fertig gefahren. Clean fertig. Und kein Item nicht gekriegt. Und eingefallen. Blutsack. Clean fertig gefahren. Clean fertig gefahren. Einfach nur clean fertig gefahren. Das kommt wieder das Best-of. Und nochmal eingefallen. Jawohl. Ich bin 12. Oh Gott, was ist das für ein Strick? Komm, gib ihm, gib ihm. Oh, da geht der Stoff. Nein! Bin schon wieder durchgefahren. Ich war so schnell dran. Aber ich bin schon wieder Fünfter. Und ein Stern. Alter, bist du weit vorn. Ja, ich geb ja Vollgas. Jetzt erwischt mich die Blaue auch noch. Oh, leck, und der Blitz noch. Und die Blaue auch erwischt. Ah, shit. Gut, aber das macht nicht viel. Macht nicht viel, kennt schon. Die haben einen guten Vorsprung rausgefahren. Die haben einen guten Vorsprung rausgefahren. Nicht verkacken. Gut, passt. Oh Gott, das war ein Fehler. Na komm, na komm, na komm, na komm, na komm, na komm. Ich kann das noch gewinnen, ich kann das gewinnen, ich kann das gewinnen, ich kann das gewinnen. Ja, du gewinnst es in der Regel auch. Wenn nicht noch irgendwie so etwas kommt wie der Blaue. Wo grad auf dem Weg ist. Na, lass mich doch einfach mal in Ruhe! Na, da geht der nicht! Hallo! Nein! Ja, kein Item gekriegt. Ah, ist eh wurscht. Motherfucker! Was ist denn das für eine Scheiße? Nein, was ist denn jetzt? Oh Gott. Ja! Na! Komm, zieh, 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 zieh! Ja! Ich bin in so einen Scheißdreck zusammengefahren und hab das gewonnen. Ja, aber ich bin doch so gekriegt. Ich weiß nicht, wie viel Blaue das ich der Ding kassiert hab. Zwei oder drei? Zwei pro Rennen. Los, ich mag nimmer Erschter sei. Kann ich bitte wieder Zwoater sei? Ja, und damit hab ich gewunne. Ich bedank mich bei eich fürs Zuschaue. Ich hoff, es hat eich gefallen. Wenn's mehr sehen magts, liken net vergessen und abonnieren. Und wir sehen uns dann demnächst wieder mit einem weiteren Video. Bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski. Arrivederci und ciao.